Geburtstag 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 Liebe Anna, in der nächsten Woche feiere ich meinen Geburtstag. Ich möchte dich gerne herzlich einladen. Wenn das Wetter warm ist, feiern wir meine Party im Garten. Wenn schlechtes Wetter ist, auf der Terrasse. Ich habe eine Idee zum Beispiel wir können Golf und Tennis spielen, kleine Disco machen, im Garten grillen und viel Spaß haben. Danke. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ich bin gespannt, wie es schmeckt. Ja. In kleine Schweine-Stücke bitte. Ich weiß gar nicht.